Ein Fahrwerk soll stets komfortabel, aber auch straff gefedert sein. Die adaptive Fahrwerksregelung DCC löst dies durch Anpassung der Dämpfung. Im Millisekundentakt wählt DCC automatisch die optimale Einstellung für jedes Rad, passend zu Fahrsituation und Untergrund. DCC ist so straff gefedert wie nötig, aber mit drei Programmen auch so komfortabel wie gewünscht. Im Sportmodus sorgt das intelligente System für ein direktes Fahrgefühl, auch die Lenkung wird angepasst und im Komfortmodus fährt der Golf sanft über die Straßen, besonders bequem auf langen Autobahnfahrten. Bodenhaftung in Perfektion, die adaptive Fahrwerksregelung DCC. Der Golf, das Auto.